Es war der Tag, an dem ich mein Kind erdrosselte. Ja, ja, das gibt's. Das geschieht in der Welt. Das tun Menschen, Mütter mit ihren Händen. Ein Kind, nicht wahr, ist friedlich und süß, kann Rührung und Seligkeit bedeuten. Es wächst heran, ist braun oder blond, heißt Walter, Heinz oder Hanne. Geburtstage kommen, auf dem Kuchenteller sind Kerzen gesteckt. Der Puppenwagen hat Vorhänge aus blauem Batist. Das Schaukelpferd rumort in der Kammer. Aber was soll ein Mädel wie ich mit dem Kinde? Soll es zusehen, was seine Mutter treibt, Tag aus, Tag ein mit den Männern? Soll es mit frühreifen Augen grausam verstummen, wenn in der Schulbank Geflüster umgeht? Da hat man es zur Welt gebracht, allein, wie ein Tier in der Nacht, ohne Hilfe. Da liegt es noch blutig, dünn und verschrumpft, ganz winzig, ganz kläglich. Wo bin ich? Wie ist mir? Fort, fort damit, ehe der Hauswirt erfährt, oh Hurtig, um Gottes Willen. Es hat ja nicht wehgetan, meiner Seele. Es hat nur ein bisschen geschluckt, wie ich das Hälslein verdrückte. Dann habe ich es in die Klosettröhre gesteckt. Dann war es vorbei und erledigt. Zuletzt war nur noch der Arm zu sehen. Ein Kinderarm mit verkrampftem Fäustchen. Ich hätte es doch lieber Walter genannt. Es war ja ein Bub, ein so schöner. Und vor der Schule hätte ich auf ihn gewartet mit Butterbrot und rotbäckigem Apfel. Ich habe ihn umgebracht. Es musste ja sein. Er war mir nicht böse, mein Walter. Aber seht ihr, seither hat alles um mich einen Sinn gehabt. Jeder Morgen Gift, bitter und fahl, der nach Nächten graute, die Mörderin, Mörderin, Mörderin hinter mir herhalten, hat mich an Menschheit erinnert, die so etwas zwischen sich duldet. Menschheit, die nicht erschauert, nicht wankt, nicht wehklagend niederstürzt, die Geschäfte abwickelt, in Vereinen sich brüstelt, Schande verruchter Minuten mit bürgerseligen Sprüchen abtut. Da bin ich dem Pack in die Flanke gefahren, mit Kunst, die Unheil aus Schlupfwinkeln lockte. Da habe ich Menschen entzündet, Wünsche verpestet, Hingebungsgefissen mit Kanaillen geschnäbelt. Da habe ich ihr Blut mit der Seuche verludert, das Gruseln von schallender Kette losgemacht. Habt ihr es nicht gemerkt? Wie Unheil aus meiner Gasse kam, glühend schlammgrün aus meinen Armen. Ich war auf dem Posten, Nacht für Nacht, in der Vorstadt, der Fusselkneipe, hinter der Brücke. Ich habe euch gedient, solange Mark in den Knochen war, Flitter und Dirnenvisage euch reizten. Ich war nicht faul, hab meine Arbeit getan. Mir war Gewalt gegeben, Gott zu besudeln durch mein Gewerbe. Lichtrausch im Finstern, Stachel der Niedertracht, Glorie der Bettlerin, alles war mein. Da habt ihr mein Leben. Es war eine Pause, die minutenlang dröhnte, raumloses Ohrensausen, in dem Verschollenes brandete. Geräusche, die aus der Tiefe kamen, wimmelndes Gewürm, drohende Traurigkeit. Und wieder wie vorher, als aufgescheuchte Verwirrung aus seinem Gestrüpp floh, begann sich der Wald zu bewegen. Füße, die stampften, Finger, die Unbarmherzigkeit ballte, Hälse, die nach dem Niederbruch gierten, Rülpsen, Geschnatter, Hohn und Grimassen, zügelloser Chor, wuchtendes Echo, rief nach dem Richter. Claudius bohrte entzündete Augen in Dunkelheit, wo grollende Urwald brauste. Warum hörte er plötzlich Notschrei der Welt so furchtbar? Warum gellte Gram der Menschheit in seinen Ohren? Sirenen der Wahnsinnigen, Mütter, die ihre Kinder riefen, Verdammte, die sich bekreuzigten. Schuld? Schuld, Schuld, Schuld war das Leben. Schuld, die sich bäumte, in Krämpfen delegierte, gemartert niederbrach. Claudius konnte das nicht begreifen.
Er sah die Kindsmörderin, die wie eine Gekreuzigte mit gebreiteten Armen am Balken der Finsternis hing, und ein Wind, der gebieterisch die Ebene spaltete, riss eine Gasse in den Urwald. Im Getümmel, das blutend vor ihm zurückwich, kam ein Mann auf die Reglose zu, im flatternden Mantel, der ein Gesicht wie ein Schauspieler hatte. Er neigte den stolzen Kopf und befahl ihr, weine. Und als sie schwieg, den Mund von Verachtung gekrümmt mit schäumender Fratze, rührte er sie mit Händen an. Du sollst weinen, Schwester. Du sollst weinen. Da war es ein Unbegreifliches, das sie hochhob, mit der Stirn ihm zu Füßen drückte. Stöhnen, überirdische Not folterten ihren Körper. Es war ein Bach, der an Trümmern zerschellte, ein Strom, der ihr Leben nahm und ins Unbekannte entführte. Da schwammen Nächte, die sie gefürchtet hatte, kleinmütige Angst, dirnen Lieder und Tänze, Zorn, der mit bröckelnden Zähnen knirschte, Träume der Mörderin, Gefängnisgitter, Gelächter, Schnaps, der abgestandenen Gläsern faulte, Gesang zur Ziehharmonika, unzüchtige Griffe, Kuss der Betrunkenen. Und als sie weinte, als ihre Tränen kamen, jahrelang vergessen, jahrelang begraben, als sie Staub und Entheiligung wimmernd in Fieber auf den Boden erbrach, tönte die Stimme des Boten, eine unendlich ruhige, unendlich zärtliche Stimme. Lass die Erde den anderen, Schwester. Nur für Menschen wie dich hat Gott sein Paradies bereitet. Sie hob den Kopf, sah seinen Mund und Bitterkeit, die sie verströmte, wurde lieblich. Und während er weitersprach, sanftmütig tröstete vom Söhnlein daheim, das aufs Mütterchen wartet, vom kleinen Walter ihrem Kinde, während im Herzen groß, unwiderstehlich der Himmel aufstieg, während Feld sich wandelte, Urwald versank, Sonne über den Fluren erstrahlte, erwachte Claudius aus seinem Traum. Fernher mit Frühglockenläuten, das langsam entschwand, vernahm er noch lauschend das Wort, das die Gerichtete leise, vom Wunder verstört, mit der schweren Zunge der Betenden in gefaltete Hände stammelte. Du bist voll der Gnaden, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern.